200 halt. Jetzt du und Gatti. Ja, voll. Schau die an. Jetzt kommen Ohne Witz. Ich gesagt 200. 250. Was läuft heute falsch? Leute, alles perfekt. Gut, ja. Nein, ist auch nicht perfekt. Die haben gewonnen vorher. Was läuft? Das ist alles perfekt. Nein, Haben wir auch können. das ist Haben wir auch können. Der Sieg ist unser. Wir haben sonst hart. Oh mein Gott! Nein, ich will gewinnen, ganz ehrlich. Ja, aber ja. Und was ist das Problem? Aber wenn wir Du siehst schon wieder Erster. Ja, normal. Wo denkst du, wer ich bin? Ach fuck, du bist ja gar nicht mit mir da, Redstone. Ah, mit deinem Geil. Ah, stimmt, scheiße, ich hätte vorhin Bombe können werfen, weil ich denkt, ah, bist du mir im Team. Ah, Ehrenmann, Alter. Einfach teambewusster Sieg, Alter. Küss doch dein Herz. Immer die Bombe legen. Ja, warte. Sogar wenn er nicht im Team ist, Alter. Digga, ich bekomme die scheiß Panzer hier. Ist doch gut, oder? Wo ist das Problem? Ja, von da nicht. Alles besser als eine Münze, oder? Was beschwerst du dich doch, Dani? Ah, da. Ah, Jano. Ja, was schießt damit? Digga, ich schieß gegen die Steine, Alter. Vier, oder was? Ja, vier, ja, voll, Alter. Nicht so effektiv. Digga, Wie ein Pokémon. Du hast über dich geflogen. Ah, mein Nacken. So, jetzt aber. Ah, Oh my God. Look at this dude. So. 1, 2, 3, ja, du brauchst nicht mehr. Digga, Hey! Schieß überhaupt nicht. Welcher Hu hat die Bombe geschossen, Mann? Ich hab falsch geschossen, aber ich hab trotzdem getroffen. Ah, mein Nacken, du. Oh, da, Feuer, Alter. Feuer! Ja, der Ehre. Feuer! Feuer! Sü! Janu! Ja, das Hure. Digga, ich bin der. Digga, geil, du hast mich abgeschossen. Du brauchst die Dynamo ist auch. Hey, ich hab gar nicht. Ah, ist nicht geschossen? Okay. Okay, ist ja egal, ist ja egal. Ich schiesse da mit Feuerball! Erster, ich Okay. Sehr gut. Sebi! Nein, Sebi, nein, Sebi! Nein, Alter! Nein! Maschine! Aber wo bist du, Kesseba? Egal, ist schon gut. Da, schau. Wir haben aber trotzdem mehr Punkte, Alter. Wir haben mehr Punkte. Wer weiß. Ah, nein, doch Was? nicht. Was? Fuck. Scheiße. Ich hab keinen Bock auf das. Ja! Ja. Auf den Bodycheck. Digga, geil, Alter. Schon werde ich abgeschossen, Digga. Ja, normal. Egal, schon gut. In der ersten Runde können wir es machen. Schon gut, da. Ich bin Erster jetzt. Geil. Ich das alle von mir. Nein, jetzt kommt nicht mehr. Hey, ohne Witz. Ja, der lügt, Alter. Die ist am Trollen. Ich hoff's. Ja, gut. Ich bekomme nur Pflanzen. Die Pflanzen. Ich habe eine rote. Oh shit! Kannst du so weit fliegen? Ja, doch. Oder nein? Komm zu mir. Komm zu Papa. Komm zu Papa. Digga, was ist? Hey! Ich hab's mal lieber. Okay, schon gut. Wir sind noch vorne. Alles gut. Oh! Hey, ich bin runtergefallen, Mann! Ja, normal. Der Sebi macht meine Items! Wichtig und richtig. Egal, aber weißt du, was so wichtig ist, Alter? Du, geil. Da! Okay, scheiße. Ja, schnell ausroten. Ja, bruh, Alter, ich schieß meine eigenen Leute ab, Alter. Auch nicht schlecht, Alter. Was ist das Friendly Fire, Alter? Haben wir auch gekommen? Hast du nicht umstellen? Nein, eben nicht. Alter, ich. Bro, wir spielen auf Switch, Digga, Alter. Ist nicht auf der Playstation. Schau den Pisser an, Alter. Ja, jetzt haben wir drei blaue. Schluss. So. Ja, ey, ohne Witz, ficken doch alle. Egal. Jetzt haben wir Blitz. Ey, ich kann ja oben! Wichtig, aber. Egal, okay, gut. Ich kann schon wieder oben! Ich bin Erster. Nur wegen mir. Ohne Witz, schau dir das Fickschnitzel an. Das ist einfach. Digga, ich bin Siebter, Alter. Ich verrecke. Kesseba, Abi, Kesseba. Seba. Ey, Messi oder Ronaldo? Alter. Gesehen, Alter. Amina Tschachtim, Alter. Okay, aber das ist auch okay, Alter. 10. Ah, Mann. Hey, Alter. Der Bewohner geht auch die ganze Zeit so auf die Eier. Ich hab gesagt, er ist auf Testo. Irgendwie, Du bist aber gut. Keine Ahnung. Egal. Ist schon gut. Hey, da Ja, aber. weißt Digga, der muckt meine Items, Mann, Alter. So, wer ist Erster? Ja, Bewohner. Ah, geil. Sehr gut. Lass, ey, ohne Witz, was ist mit diesem? Und so, Alter, der muckt meine Doubles, der verdammte Jano am Nacken. Zack, und so bin ich Erster. Hey! Fick dich mit dem Bumerang, Alter! Bumerang. Nein, Ich denke, Lucky Luke. Lucky Luke, Alter. Haben wir noch Alter? Lucky Luke. Lucky Luke, Alter, ich schwöre, Kindheit, Alter. Ich muss sagen, keine Ahnung. Egal, ist zweite Runde. Die verfickt ihn! Als ob ich die direkt getroffen. Oh mein Gott. Und ich gehe runter, Alter, wieso auch immer. Ja, gut, wirklich Rakete. Also, warte. Die Touren nicht. Aber die Bewohner ist verdammt gut. Letztes. Ey, wer hat Bombe? Die Bewohner ist so dumm. Bombe. So, Hadi. Ah. So, jetzt, Alter, komm, Rakete, mach Meter. Mach Meter, mach Meter, Lau, go. Mach Meter, triff Sebi! Schade. Du hast gerade getroffen. Du hast gerade getroffen. Ah, man Was für... Egal, es hat keinen Wert mehr. Alter, was ist mit dem Dingsbatterie los, Alter? Das lädt einfach nach. Wie oft muss ich Controller wechseln, Alter? Sebi, gib Gas. Bruh, blöd. Eben. Das ist Seba. Bist du schon fertig, oder was? Ja, grad, grad. Ja. Kollege, Alter, Egal, Baby Luigi, Baby Rosalina, komm. Geht auf. Super. Numero uno, dos, tres. Mashallah. Fick das Spiel, Alter. 1, Oh 2, mein 3, Gott. 4, Digga. Melinda, komm. Melinda, Alter. Ah, Wir wohnen sogar vor. Jetzt ist sicher 30 Punkte Unterschied. Die Schwänze, Alter. Nein, Alter, nein. Aber wenn gewünscht Piece ist, dann of ist es Card schlimm. Fitness, das ist Wir was. schaffen Das ist Fitness, ja. aber. Ja, Fehlstart. Egal. Bei dieser Map ist egal. Oh, du denkst, ich hab mich aggressiv. Oh, das ist. Das ist es, Alter. Eben, ja, Alter. Oh, ich liebe Baseball und mach das bisschen. Der ist schon psychisch krank, Alter. Wie sagt der Ich schlag durch die Kontrolle, Mann. Ich schwöre, Alter, eben. So auf Casual, Alter. Baseballschläger, Alter, da neben dem Tisch. Ja, Wir wenn wohnen, dann Chefmaschine. richtig. Also nicht der andere, da gehen wir jetzt schon wieder auf die Eier. Ich. Ja, nein, ist immer der gleiche. Himmel. Er ist nicht. Sterb? Die blaue ist einfach für uns. Ja, super. Guck, Verdient, Alter, ja. Putzenbombe. Ja, haben wir getroffen. Chat, es wird schlimm. Wir sind am Abgrund. Wir sind am Abgrund. Das ist der Bruchstream. Alter, ich schwöre, Alter. Wie wird es bei der 100 Win Challenge sein, Alter? Ich glaube, dort wird der Schipper draufgelegt, Alter. Alter. Aber dort ist bei miteinander, nicht gegeneinander. Aber bevor du das Stream machst, tun wir uns alle die PDAG anmelden. Was ist da jetzt wieder? Was ist das PDAG? Psychischer Dienst der Kanton Aargau. Aargau. Ja, ich kann es auch in St. Gallen oder in Dings Solid, die können das gleich machen. Also, Heide. Machen wir Gruppentherapie. Yes, Aber nach dieser Runde haben wir es nötig! Hey! Ja, Seba, Seba. Amanakudum! Mann, ja, King. Wir sind eine Hurensohn. Oh, der hat Heimvorteil. So, Amanakudum, ja. Ja. Alter, nimm mir das Laufball. Du bist nicht mit mir. Das ist nicht da. Ah, Sebi! So ein Cheater. Sebi! Und Bewohner! Okay. Geiti, ich bring's heim. Ich bring's heim jetzt. Was bringst du ein? Der Erste. Du 2, 3 ist besetzt. Von Team Blue. Der fünfte, Alter. Ich bin 6. Okay, aber das gibt trotzdem Punkte. Baby Rosalino, die ist rum. Ich küsse doch dein Herz, Alter. Os, dos. Quatro, cinco. So, aber ich glaube, der Abstand ist jetzt. Ja, 20. ja, vielleicht um. Keine Ahnung. 28. 2 Punkte kleiner wurde. Amanakudum. Ja, wie viele Rennen gibt's noch?